So, er rennt da hinten rundum, das kommt gut an. Ziel gesichtet. Aber hallo. Ich bin hier. Moment, der vertragt keine Granaten. Wie das letzte Mal. Das ist eine neue Sportart. Ich bin hier. Der Granatenhochsprung. Bin in Position! Bin unterwegs. In Bewegung! Schon unterwegs, Sir. Ich bin hier. Ich bin hier. Halte die Position. In Position! Gegner entdeckt! Da oben drüber Granaten, ha? Was sagst du dazu? Ich werde beschossen! Da, wo ist die hingegangen? Da hinten. Da hinten, oder wie? Scheiße, die war zu gut. Ich werde beschossen! Er wird beschossen. Er ist beschossen worden. Werde angegriffen! Ich werde beschossen! Weiter festhalten. Bin ich wieder soweit. Werde angegriffen! Werde angegriffen! MG-Schütze. Ich werde beschossen! Werde angegriffen! Der war zu gut. Werde beschossen! Sagt er nichts. Eine hab ich noch. Bumm, die hat eingeschlagen. Ja, Mann, ins Bein. Vom Rebellenschwein. Rücke vor! Rücke vor bis zum oberen Platz. Geh nicht über los. Oder so. Ich bin hier, halte die Position! So, ich lauf jetzt. Da hinten rundum, tät ich sagen. Wird da irgendwas geboten? Schon, gell? Da am Durchmarkt. Da steht er. Oh Gott, die stehen überall. Unterwegs! Ja, Sir. In Bewegung. In Position! Ich bin hier. Unterwegs! In Position! Bin unterwegs. Ändere meine Position! Ich bin hier! Halte die Position! Ich decke! Los, los! Ja, das hätt ich fast. Bewegung abgeschlossen! Einen mitnehmen, ha? Was sagt er dazu? Kirkland, du gehst mit. In Bewegung! In Position! Pass auf. Feind ums Eck. Da sitzt er. Du, wart emol. Da war doch einer am Durchromet. Da hinten. Kirkland, ans Werk. Hab ich gleich. Vielleicht aber nicht. Kann dich noch nicht entscheiden. Sir, in Bewegung, Sir! Bin in Position! Da bist du nicht. Jetzt werd ich noch getigert. Dann bin ich tot. Noch nicht ganz. Ändere meine Position! Bewegung abgeschlossen! Unterwegs! Bin in Position! Feindlicher Beschuss! Deckung! Nein, zurückfeuern! Stehen unter Feindbeschuss! Ja gut, den behoten. Weil der da drüben, der is mir wurscht, ey. Scheiße, da is zu. Toll. Haben sie an Zaun genagelt. Der sitzt da hinter der Mauer. Granaten hab ich gar nicht mehr. In Bewegung! Pass auf, da unten, nicht der Brav. In Position! Mister Salvatore. Wo ist denn der? Da hinten. Der auf den Speicherpunkt kommen. Hey, Freunde, was ist da los? Hängt das rum? Das ist nicht gut. Gar nicht. General, sind in Position und müssen sofort evakuiert werden. Salvatore ist getroffen, sieht böse aus. Sein Team wurde eliminiert, überall Leichen. VIP 1 ist nicht hier. Wiederhole, keine Spur von VIP 1. General Martin, Ihre Männer am Boden sollten jetzt Infos zur letzten Position von VIP 1 auf dem HUD haben. Es gibt eine Baustelle in Mitchells Nähe. Mitchell, Sie sind am Zug, Junge. Finden und Retten Sie Präsident Valentine. Bin unterwegs, General. Der Präsident ist auf der Baustelle. Tun dir doch. Bestimmt die Schaufel. Scott, wir haben einen Sammelpunkt eingerichtet. Ihr neues Ziel ist es, dorthin zu gelangen. Sir. Abwurfpunkt. Oh Gott, das ist auch noch. Ich war nicht mehr zur Baustelle. Position. Ich bin hier. Der Weg zur Baustelle, wo umeinander. Mona, war nix. Unterwegs! Ja, Sir. In Bewegung. In Position! Was sagt er? In Position. Bruder, net liegen. Viere do. In Bewegung! Schon unterwegs, Sir. Ich bin hier! Halte die Position! So, die stehen jetzt da drunten und da sind ein paar drinnen. Meine Freunde. Bin in Position! Kontakt! Komm runter, Start halten. Die schießen scharf. Kontakt! Abschuss bestätigt. So, von hinten kommen se auch noch. Kontakt! Stehe unter Beschuss! Warten Sie, ich muss nachladen! Kontakt! In Position! Grundgütiger. Es hagelt da. Wer schießt da? Was sagst denn? Ausgeschossen? Rücke vor! Ja, Sir. In Bewegung. Der Kirkland treibt den unten. In Bewegung! Ja, Mann. Im Lauf ausgenockt. Gekonnter Schuss aus der Hüfte. In Position! Roger, Scott. Unterwegs. Sir, in Bewegung, Sir! Ja, Sir. In Bewegung. Der Abwurfpunkt. Ich bin hier. Halte die Position. Bewegung abgeschlossen! Rücke vor! Unterwegs! Kontakt! Wo? Feind von hinten. Bin in Position. Ja, gut. In Position! Zumindest hat er's weggelümmelt. Was springt denn da erinnert? Jemand zu Haus? Oh, Kraus. Einer was. So, das haben wir gesäubert und gesichert. Wie aus dem Lehrbuch. Ja, Sir. In Bewegung. Ändere meine Position! Aber hurtig. Ah, verstanden. Schon unterwegs. Bewegung abgeschlossen! Pass auf. Die Lage schaut so aus. Aha, da ist er. Der Unruhestifter. Bewegung abgeschlossen! Mit dem Brown, hinter Decker. Könnte gleich ein bisschen hässlich werden. Jetzt! Unterwegs! Ja, Sir. In Bewegung. In Position! Det da drum, ha? Det is en Feind. In Position! Ja, wo steht denn ihr? Kontakt! Auf dem Präsentierteller. Kontakt! Zumindest hat er getroffen. Roger, Scott. Unterwegs. Wo spricht er? Feuerschutz, jetzt! Da drum, gell? Wahrscheinlich einer da drin hat. Die zwei sind tot. In Bewegung! In Position! Herr Bruder. Ändere meine Position! Geh viere, du. Deppen voraus. Ja, Sir. In Bewegung. Mister Sniper. Steht da drum ein Sniper? In Position. Ja, Sir. In Bewegung. Bin in Position. Roger, Scott. Unterwegs. So, jetzt hat am besten keiner vorbeischauen. In Position! Ich decke, los, los! Er deckt. Merk ich. In Bewegung! Bin in Position! Roger, Feuerschutz! So, jetzt sagt er. Was sagt er? Gar nix. Das war mal erledigt. Da sitzt vermutlich einer drin. Und da hinten. Sniper, schön. Da zwei und ein Sniper am Dach oben. Ah, verstanden. Schon unterwegs.